ich habe sie mir vermutet kommt wenn nicht weg kommt ein gewitter ich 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 Es hat sich aber weg, das Gehütterne. Schade. Es blitzt aber ordentlich raus aus der Zelle. Schade, ich kann da eigentlich nicht hinterher fahren. Es ist leider ein bisschen doof jetzt gelaufen. Ich kann ja nicht hinterher fahren, das kann ich nicht machen, sonst habe ich ein großes Problem. Ich kann ja nicht hinterher fahren. Schade, schade, schade. Das ist bitter. Das ist wirklich ärgerlich. Von jetzt entwickelt sich noch genau bei uns ein Gewitter. Und dann bin ich nicht vor Ort. Boah. Ja, das kotzt mich jetzt ja an. Oh ja, es blitzt Richtung Osten. Wir sind in die Nacht hinein, die haben sofort Gewitter gewarnt. Aber da gab es hier tatsächlich ein kleines Gewitter. Das hatte ich vorher wahrscheinlich noch gar nicht gemerkt, weil ich da im Gebäude war. Es gibt gerade übelsten Regen. Und jetzt kommt hier so ein Erdblitz runter. Das wäre es, ey. So vor meiner Nase. Da war jetzt das Auto hier rein. Das glaube ich aber nicht. Boah. Das blitzt aber da hinten ordentlich. Pressionen mal wieder was nach uns entwickelt. wieder hochladen dann mit blitzen dann dann dann